Sie, das kapiere ich nicht. Ich sehe doch nur eins. Wo ist denn Clemens? Was ist los? Er ist weggelaufen. Hier braucht ihr ihn nicht zu suchen. Er kann ja wohl schlecht da drin sein. Dummerchen, wie kommst du denn da nur rein? Warte, gleich trockne ich dich ab. Wo habe ich denn nur ein Taschentuch? Dauert nur einen Moment. Na gut, dann müssen wir eben das hier nehmen. So, du kleine Ausreise, da guckst du was. Philipp! Ja? Hast du nicht unseren Clemens gesehen? Clemens? Mhm. Nein, habe ich nicht. Gefallen. Clemens! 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 Er ist da auf der Wiese. Komm mit. Ja, los. Wo ist er denn? Gleich da drüben neben dem Pferd. Verspeist in aller Ruhe sein Brötchen, haut rein wie ein Vielfraß. Gleich werdet ihr ihn sehen, ja.
ist er denn? Hier war er doch. Hier hat er gesessen. Also das gibt's doch nicht. Huhu. Ja, du Ausreißer. Gott zum Gruße, gnädiger Herr. Und, bah. So ein armes Clementinchen. Hast dein Brüderchen verloren. Verrückter Clemens. Warum ist er auch abgehauen? Du tust mir so leid. Adi! Bärbel! Langsam! Brrr. Na, was ist los? Habt ihr euren Clemens nicht gefunden? Nein. Kommt her! Ja, kommt schon, kommt! Na los! Aufgepasst, Herrschaften! Abracadabra, hokus pokus, fidibus! Ah. Du hast dich bloß versteckt, du kleiner Räuber. Danke, Philipp. Clemens. Von nun an werdet ihr diese Glocken tragen. Das blaue Band ist für Clemens und das rote Band ist für Clementinchen.